willkommen in meinem studio heute werfen wir wieder mal einen blick auf rack extensions das rack extension saturation knapp ist ein verzerrer der trotz aller einfachheit einiges zu bieten hat wer seine sounds gerne mit einer gewissen sagen wir mal körnung versieht seine bass lines etwas andicken oder ein wenig schimmern im gesang haben will sollte sich das gerät mal ansehen natürlich kann man mit dem saturation knob auch kaputte drum beats kreieren wo der gitarren zu uns zerhacken der kreativität sind da keine grenzen gesetzt mit den drei modi keep low neutral und keep high können drei arten der verzerrung gewählt werden mit dem knob saturation wird der grad der verzerrung bestimmt das erklärt sich aber irgendwie von selbst wer einen guten sound gefunden hat kann ihn wie bei jedem anderen riesen gerät abspeichern zum einarbeiten ist es jedoch ratsam sich einfach mal durch die presets zu klicken ja aber was macht den saturation knob erwähnt wird meiner meinung nach ist es der eigenständige sound und vielleicht ein bisschen die tatsache dass das gerät noch bis zum 14 august 2012 umsonst ist danach kostet das rack extension 25 euro aber auch die ist es wert danke fürs zusehen und bis zum nächsten mal